Jonathan Del Arco ist ein US-amerikanischer Schauspieler und Lesben und Schwulenaktivist mit uruguayischen Wurzeln. Leben Da Jonathan Del Arco in seiner Kindheit vermehrt mit Puppen spielte und sich wie ein Mädchen verhielt, suchten seine Eltern einen Psychiater auf, der ihm helfen sollte, männlicher zu werden. Del Arco jedoch änderte sein Verhalten nicht, weswegen er später auch in seiner Schulzeit gemobbt wurde. Als Del Arco zehn Jahre alt war, wanderten seine Eltern mit ihm in die Vereinigten Staaten aus. Dort lebten sie in Porchester, einer Ortschaft in New York. Später zog Del Arco nach Los Angeles, um eine Schauspielkarriere zu verfolgen. In Los Angeles entdeckte er seine Leidenschaft für Politik und soziales Engagement. Er arbeitete an vielen Kampagnen mit, darunter einige der Lesben- und Schwulenbewegung. Seine Schauspielkarriere begann Del Arco bereits in New York City am Off-Broadway. Dort lernte er auch seinen Lebensgefährten kennen, welcher jedoch in den 1980er Jahren an Aids verstarb. Zum ersten Mal im Fernsehen erschien Jonathan Del Arco 1987 in einer Folge von Miami Vice. Bis 1997 war er dann vorwiegend in Gastrollen zu sehen, unter anderem Wunderbare Jahre, Raumschiff Enterprise. Das nächste Jahrhundert und Pacific Blue, die Strandpolizei. Zwischen 2001 und 2002 folgten dann weitere Engagements im Star Trek-Bereich. 2003 war er in drei Folgen von NIP. Tag Schönheit hat ihren Preis als Sofia Lopez zu sehen. Nach weiteren Auftritten in Crossing Jordan Pathologin mit Profil 24 und Die Sopranos, war er von 2007 bis 2012 in 40 Folgen von De Klossa als Dr. Morales zu sehen. Diese Rolle verkörpert er seit 2012 auch in dessen Spin-Off Major Crimes. Jonathan Del Arco lebt offen homosexuell. Filmografie 1987 Miami Vice 1991 Ein Strauß Töchter 1992 zu 1993 Raumschiff Enterprise Das nächste Jahrhundert 1993 Wunderbare Jahre 1994 1994 Blossom 1996 Pacific Blue Die Strandpolizei 1997 Das Leben und Ich 2000 Stahlitz 2001 Star Trek Raumschiff Voyager 2003 NIP Tag Schönheit hat ihren Preis 2004 Crossing Jordan Pathologin mit Profil 2005 Huff Reif für die Couch 2005 2004 2006 Die Sopranos 2007 zu 2012 The Klossa 2009 Dollhouse seit 2012 Major Crimes 2 6 6 6 6 7 7 7 11 13